Und da sind wir wieder zurück. Und es geht um die Tastatur, die ich ja zusammengelötet habe. Und die funktioniert. Ich habe sie jetzt schon konfiguriert. Sie funktioniert für mich sehr gut. Was bisher noch gefehlt hat, war das Gehäuse. Das Gehäuse habe ich in einem Resin-Verfahren 3D drucken lassen. Sonst hätte ich es auch selber drucken können. Aber das hier sieht einfach nochmal um einiges besser aus. Ich finde das richtig cool. Das ist richtig gut geworden. Wenn ihr das seht. Das passt auch gut zu den Tasten, finde ich. Das ist richtig schön. Und es ist super dünn. Das habe ich schon zusammengebaut und gerade festgestellt, dass es nicht funktioniert, weil der Reset-Button die ganze Zeit gedrückt wurde. Warum wurde der Reset-Button die ganze Zeit gedrückt? Weil ich den Reset-Button ein bisschen falsch eingelötet habe. Dann hat das Case nicht gepasst. Dann habe ich den wieder etwas entlötet, etwas nach oben gesetzt und dadurch war der so weit oben, dass er vom Gehäuse gedrückt wurde. Deswegen wurde der die ganze Zeit gedrückt. Dieser kleine Übeltäter. Das Gehäuse war dann zusammengebaut mit den Tasten drin. Nichts ging, also habe ich die Tastatur wieder auseinandergebaut, alle Tasten einzeln rausgefriemelt, was bei diesem schmalen Design relativ schwierig ist und die auch sehr spack sitzen, und habe dann die Ursache gefunden und habe es dann korrigiert. Und jetzt funktioniert die Tastatur. Die ist super klein, super leicht. Jetzt fehlt natürlich noch die zweite Hälfte. So sieht es von hinten aus vorher und nachher. Ihr seht hier die Batterie rumdongeln. Und es geht jetzt darum, die zweite Tastatur wieder einzubauen. Und dafür muss ich erst alle Tasten abmachen wieder, also die Tastenkappen und die Schalter selber alle rausheben, dann ins Gehäuse einbauen, dann wieder alles zusammenbauen, verschrauben und gucken, dass das funktioniert zwischendurch. Begleitet mich dabei, wie ich das jetzt im Zeitraffer durchführe. Die Tastatur ist fertig. Ich habe die Tastatur zusammengebaut, das Gehäuse drum gebaut und immer mal wieder zwischendurch Pause gemacht, um zu gucken, ob auch alle Tasten funktionieren, damit ich dann nur die jeweiligen Tasten auseinandernehmen muss, um zu gucken. Vor allem, weil diese kleinen Füßchen der Tasten öfter mal sich umbiegen können. Und wenn die umgebogen sind, dann stecken die halt draußen und nicht drin und dann haben die keinen Kontakt. Und wenn die keinen Kontakt haben, dann funktioniert das Ganze nicht. Dann hätte ich entweder noch das retten können und das gerade biegen können, das Füßchen. Das geht aber manchmal gar nicht. Oder sonst nochmal gegen einen allerletzten Ersatztaster, den ich glaube ich noch habe. 2 habe ich noch? Ne, einen habe ich noch. Austauschen können. Jetzt bin ich damit durch. Es funktioniert. Die beiden Tastaturhälften sind da, sind funktional und sie sind klein, sie sind leicht. Und so sind sie im Doppelpack. Also viel leichter, viel kleiner als eine Tastatur. Und das verleitet echt, die Dinger in den Rucksack zu schmeißen und mitzunehmen. Jetzt brauche ich vielleicht eigentlich eher nur noch ein Gehäuse oder eine Tasche dafür, damit man die auch safe transportieren kann. Und dann geht er los. Den Dongle, womit die Tastatur mit dem Computer verbunden ist auch fertig. Der Dongle, der Minicomputer, der ist hier drin. Ich habe da ein Gehäuse für gedruckt. Wird per USB-C mit dem Computer verbunden und spart Strom. Einige Nutzer auf Reddit haben berichtet, dass es 2 bis 3 Monate dann schafft, die Tastatur mit dem kleinen Akku, der da drin ist, und dem Dongle effizient kommunizieren per kabellos, also kabellos kommunizieren, dass die halt direkt miteinander funken und der Dongle halt dann so viel Strom spart, weil das Ganze dann nicht mit einem Bluetooth-Protokoll mit dem Computer ausgehandelt werden muss, sondern direkt mit dem mit dem Dongle ausgehandelt wird. Ja, Projekt vollendet, erfolgreich vollendet. Ich habe schon die Tastaturbelegung mir ausgedruckt. Die ist schon nicht mehr aktuell, weil ich schon wieder ein bisschen angepasst habe, damit ich hiermit gut tippen kann. Das ist nämlich gar nicht so einfach. Ich habe gar kein anderes Tastaturlayout genommen. Ich habe das QWERTY oder das QWERTY-Layout genommen, was auch auf jeder normalen Tastatur drauf ist. Es gibt noch andere Layouts, Graphite, Dvorak und noch viele andere, wo die Buchstaben anders angeordnet sind, um effizienter tippen zu können, weil dann die Buchstaben, die nebeneinander liegen, die öfter getippt werden. Das habe ich noch nicht mal gemacht. Ich habe einfach
astrein das übernommen, was ich auf der normalen Tastatur kenne. Das heißt, alle normalen Buchstaben liegen da nebeneinander, wo sie auch auf meiner normalen Tastatur nebeneinander liegen. Ein paar Sonderzeichen sind halt woanders, ein paar Command-Zeichen sind woanders. Ansonsten die Standardbuchstaben sind da, wo sie sind. Ich kann jetzt hier mit dieser Taste den Num-Layer aufmachen, der sich hier befindet. Den sieht man jetzt gar nicht, aber ich weiß jetzt, hier ist 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 und hier ist die 0. Allerdings, die Standardbuchstaben müssten ja eigentlich drin sein, würde man sagen. Doch es ist verdammt schwer, sich umzugewöhnen. Dadurch, dass das Ganze jetzt ergonomisch ist und ich ja eigentlich den Vorteil habe, dass ich meine Hände nicht mehr so nebeneinander legen muss und quasi hier den Knick in dem Handgelenk habe, sondern das erstes drehen kann und zwar so weit auseinandernehmen kann, wie meine Schultern sind und so viel bequemer schreiben kann. Trotzdem ist es echt anstrengend, sich erstmal umzugewöhnen an Tasten. Wo liegen die Tasten? Ich hoffe, dass das Gehäuse, jetzt kommt noch Rubber Feed drunter, auch so hält es schon viel besser hält und ich dann allein deswegen ein bisschen weniger Schreibfehler mache. Und das zeige ich euch noch und dann sind wir durch und dann ist die Tastatur fertig. Eine ergonomische Split-Tastatur im Eigenbau, komplett aus Open Source. Bis zum nächsten Mal.